Der Schöpfer des Erfolgsmusicals Oschenputtel hat was Neues, bayerisch, lustig, musikalisch. Zehn Rollen gespielt und gesungen von nur drei Personen. Veronika Frank, Sebastian Hagengruber und natürlich Tom Bauer. Ein Hoch auf die Esoterik, bist du gelehrig, prüft sie dir gehörig. Das einzige Musical über das verhexte bayerische Reinheitsgebot. Bring mal dein Chakra auch wieder ins Reine, unvorstellbar für dich doch ist zweifelsfrei. Esoterik grinst du fast an Zauberei. Drei Wünsche frei, das bayerische Kleinkunstmusical. Drei Wünsche frei, das bayerische Kleinkunstmusical.